Das hat sie irgendwie dazu motiviert, mich und eine Klassenkameradin zu fragen, ob wir uns jetzt als schwarz oder eher als farbig bezeichnen würden. Dann war erstmal Stille in der Klasse und dann habe ich geantwortet, eigentlich würde es mir reichen, wenn Sie mich bei meinem Namen nennen. Ich bin Jael und Punkt. Ich bin Jael, ich bin 23 Jahre alt und studiere an der JGU in Mainz Theater- und Buchwissenschaften. Ich bin in Köln geboren, meine Mutter in Leverkusen, bei Köln, und mein Vater in Abidjan. Er ist zum Studium hergekommen, erst über Frankreich, und dann hatte er mehrere Etappen in Deutschland in verschiedenen Städten und ja, ist dann irgendwann in Köln gelandet. Ich war mit 2 Jahren einmal da und jetzt dieses Jahr Ostern nochmal mit meinen Eltern und meiner jüngeren Schwester, die noch gar nicht da war. Es war eine 11-tägige Reise, also es war kein langer Zeitraum, dadurch aber auch sehr intensiv. Also im Unterschied zur Elfenbeinküste schätze ich hier, oder ist mir hier auch aufgefallen, dass ich wirklich Glück habe, dass ich mich so frei bewegen kann. Und das ist an der Elfenbeinküste nicht so. Also ich habe mich auch mit Gleichaltrigen unterhalten, mit Cousinen, die eine ganz andere Lebensrealität haben, die zwar auch sehr privilegiert aufwachsen und zur Schule gehen und studieren wollen und alles, aber die eben sich überall hinfahren lassen müssen von ihren Eltern oder halt vom Vater. So. Und dann ist es natürlich einfach sehr anders gewesen von der Lebensrealität. Weil ich bin ja in einer sehr privilegierten Situation hier. Ich kann studieren, ich kann irgendwie mein Leben finanzieren und das geht ja nicht allen Menschen so, auch hier nicht. Wir haben bei einem Freund gewohnt von meinem Vater, der auch sehr privilegiert wohnt, also mit einem Haus und Familie und Angestellten und so weiter. Und waren aber eben auch in dem Dorf, wo mein Vater groß geworden ist, und da ist die Realität natürlich eine ganz andere. Und es war sehr beeindruckend zu sehen, wie viel man aus sehr wenig machen kann. Für mich ist Kultur einfach etwas, was sich Menschen aneignen. Das ist, wie sie auf eine Umwelt reagieren, wie sie ein gesellschaftliches Leben organisieren. Wenn ich mit einer Freundin was trinken gehe, dann ist das auch eine Kultur. Dann gibt es bestimmte Verhaltensweisen und bestimmte Kodexe, wie man sich verhält. Für mich gibt es dementsprechend eigentlich keine deutsche Kultur. Es gibt auch für mich keine ivorische Kultur. Es gibt einfach Menschen, die leben so und die ihr Leben organisieren unter verschiedenen Umständen. Ich glaube, jeder wird in seinem Leben irgendwann mal diskriminiert. Das ist mir natürlich auch passiert, auch in meiner Schulzeit. Zum Beispiel meine Musiklehrerin in der 7. Klasse. Wir haben in Musik die Spirituals durchgenommen, also die Lieder, die die Sklaven gesungen haben. Und das hat sie irgendwie dazu motiviert, mich und eine Klassenkameradin zu fragen, ob wir uns jetzt als schwarz oder eher als farbig bezeichnen würden. Dann war erstmal Stille in der Klasse und dann habe ich geantwortet, eigentlich würde es mir reichen, wenn Sie mich bei meinem Namen nennen. Ich bin Jael und Punkt. Es gibt auch immer wieder Menschen, die mich fragen, woher ich komme, was im Uni-Kontext eine ganz normale Frage ist, weil wir alle irgendwie aus unterschiedlichen Städten kommen, von unterschiedlichen Orten, um in Mainz zu studieren. Von daher sage ich dann, ja, ich komme aus Köln. Und dann sind viele Menschen zufrieden und sagen, ach ja, stimmt, ja, schön, ich komme aus Hamburg. So. Viele Menschen sind aber auch nicht zufrieden und schauen einen dann irgendwie so ein bisschen irritiert an. Manchmal sage ich auch, wenn ich ein bisschen genervt bin und Menschen mich fragen, ja, irgendwie, ja, so, also woher kommst du eigentlich so? Also, weil du siehst jetzt nicht so deutsch aus. Dann sage ich oft, ja, stimmt, Entschuldigung, dass ich da nicht direkt drauf angesprochen bin. Also tut mir leid, dass ich das nicht direkt gesagt habe. Meine Urgroßmutter, die kommt aus Polen, deswegen. Eine Person, von der ich sehr viel gelernt habe, der das vielleicht auch gar nicht so bewusst war, ist meine Urgroßmutter. Sie musste halt fliehen als noch relativ junges Mädchen im Zweiten Weltkrieg
und hat eben noch 2 Jungs adoptiert, also mein Großvater und mein Großonkel. Obwohl ihr alle Menschen davon abgeraten haben, um sie herum, sie soll es nicht machen, hat sie es trotzdem gemacht und hat sie durchgebracht und ja, denen zu einer Ausbildung verholfen. Die hat immer gesagt, man muss mit der Zeit gehen und hat es wirklich ihr ganzes Leben lang geschafft, trotz Krieg und Flucht und allen möglichen Steinen, die ihr in den Weg gelegt wurden von außen, mit der Zeit zu gehen und sich immer wieder ein Leben aufzubauen und eine Existenz aufzubauen und ja, nie zu vergessen, was das Leben ihm sonst noch bietet. Und das fand ich immer sehr beeindruckend. Здравей, как си? Какво правиш?